Herzlich willkommen zu einer neuen Episode Spritey Fox. Hallo zusammen. Grüße. Wir haben den Herr Schulti im Helikopter. Ja, ich mach Pirouettli für euch. Und den Captain Jack Not da im Boot. Und der Jaco am Hängen. Und keine Ahnung, wieso dass wir in dieser Situation sind, aber es ist ein bisschen unangenehm. Ja. Eingeschlafen am Steuer. Ja. Jetzt sind wir da aufgewacht. Hey Schulti, So kann's gehen. Kannst du machen, was du willst, einfach lass uns ja nicht runter, weil das von dieser Höhe, das wäre fatal. Ich habe euch ganz sicher im Griff. Schau einfach, ja, das ist gut, das ist gut, können wir weiterfliegen. Ja. Okay. Ah, ja, schau mal, den schönen Sonnenuntergang oder Aufgang. Übergang. So romantisch. Ja, das ist wahr. Oh, nein, Wunderbar. nein, Oh, nein, es oh, darf nicht oh. wahr sein. Es darf nicht wahr sein. Hey, ich springe euch hin an, ich rette euch. Hey, ist aber geil. Ich rette Ich euch. kann nicht mal ein Wo bist Looping du? machen. Ich rette euch. Wow. Ist das kein Luftschiff? Wow. Ich rette euch. Oh, Wüstszene. Und Wasser. Oh, geiles Brot. Yeah. Hey, das ist aber. Sehr schön. Hast du gesehen, Thomas, wie tief das wir sind? Ja, schon, ja. Haben wir es überlebt? Ja, wir sind nur tief Natürlich. gewesen. Ja, ich sehe euch. Hey, wir haben sogar Fische an Bord jetzt. Warte, bleibt jetzt da. Reparieren. Bleibt jetzt da. Wo bist du denn? Ich sehe dich Willst nicht. du uns Ah, er packen? kommt mit dem Dings, mit dem Fallschirm. Aha. Unser Gaylord. Ja, dann hop on. Ja, wenn du schaffst. No! Nein. Damn it. Ja, so ein Shit. Ja, soll ich jetzt vom Boot aus? Schaffst du es noch? Vom Boot aus. Komm, nimm Platz. Schön. So. Oh, Achtung. Scheiße. Soll ich jetzt vom Boot aus die Mission starten? Sie ist nicht so weit weg. Vielleicht kannst du uns mit dem Boot dort anbringen. Dann tu mal. Keine Harmonie, das habe ich auch noch, den haben wir aber schon mal gemacht. Ja. Oh, jetzt habe ich gerade. Fahren Sie fort. Ja, Hab ich das gehört. hat aber der Metzgen 94 geschickt. Ah ja, stimmt. Aber das ist, glaube ich, eine höhere Mission, oder? Ja, ich weiß nicht, was bedeutet 32 Klammern? Ist das. Hm? 32. Ja, ich Metzgen 94 Gramm und ich klammere 32. Ja, Item. Ich tu mal am Martin seine an, Koks-Konkurrenz. 2,7 Kilometer. Ja. Gut, dann fahren wir zum Heli-Ding und dann, ja. Ich lese dann nachher Aha, wieder da vor. ist- Ich habe jetzt ein bisschen geübt lesen in der Pause. Ist das App runtergeladen? Ja, genau. Also. Schwierigkeit hoch, hä? Natürlich. Oh, jetzt Bestätigen. Mann über Bord. Freunde, die GTA 5 spielen, habe ich nur zwei. So, haben doch sie übergekommen. Ja, nu. Ja, ich komme grad. So, da bin ich. Man muss vielleicht noch dazu sagen, dass unser Knoten jetzt auch einen Elgato Game Capture hat. Yes. Das sind in Zukunft Wahnsinnsfolgen von ihm auch zu erwarten. Jetzt können wir dreidimensional senden. Willst du eigentlich noch das Rätsel auflösen über seine Kopfhörer? Wieso ist noch etwas offen? Ja. Du hast Ja, doch komm am mal. Ende von der einen Folge gesagt, ob er echt so einen oder so einen Kopfhörer hat. Ja, dann hast du aber die nächste Folge nicht geschaut. Nein. Hast Haben du wir es dort schon aufgelöst gehabt, gelüftet? Thomas, oder? Ich habe dich doch, ich weiss glaube noch, im Heli hat ich doch gefragt. Aber du hast am Anfang Ja, von dieser Folge, die du am Schluss fragst, hast du schon aufgelöst. Oder ist das die nächste Folge gewesen? Wie geht denn das? Also über was er für einen Kopfhörer hat? Nein, was sein Bruder für ein Mikrofon hat, oder? Um das ist es gegangen. Aha, ja. Ich glaube, das Ja, ist aufgelöst worden. Hast du viele Anfragen gehabt? Ja. Das war fast ein bisschen mühsam gewesen, das machen wir nicht mehr, so Zeug. Ja. Weil wir haben ja auch noch Jobs nebenbei. Könnt ihr so Multiple Choice machen. Können wir es gerade Ja. auswerten. Unter Wasser. Ja, unter Wasser, ganz geil. Und ich bin schon fast tot. Nein, Teamleben! Nein! Ui, das war jetzt aber knapp gewesen. Das ist ja ein super Startpunkt. So etwas habe ich jetzt noch Ja. nie erlebt. Ja, ich glaube, mit diesen Die Bildern können wir Fahrzeuge. berühmt werden. Ja. Das ist unser Durchbruch im Messerschwumm. Let's Play. Wir starten jetzt immer im Wasser. Aber gut, Oh sind wir nein. mit dem Messer gespannt, falls ein Haifisch kommt. Ja. So, ist Ja. nicht weit, ja. Wie viel ist es? Nein, es ist Zum 2,7 Säckeln. Kilometer. Da Wo sind wir da hinten am Flughafen? Nee, du. Achtung, Knock, gehst du noch weg? Sprengende Scheiß. Jawohl, du. Super. Pridey Fox kennt sich aus mit so Scheiß. Wäre jetzt cool, ein Chat oder irgendetwas. Ah ja, da hat es doch so Zeugs. Mhm. Mit atomischer LKW. Ich würde Vielleicht sagen, so ein sogar- Helikopter, der kann schiessen, das wäre doch der Brenner. Ein Heliknoter. Ja. Da hat's doch. Soll ich einen Heli bestellen? Ja, vielleicht, wenn du das kannst, da in der Mission. Wahrscheinlich ja nicht. Aha. Hä? Aber Scheiße, das letzte Mal hat's so einen Titan gehabt. Mhm. Jetzt hat es genau Also einen Abholung. Scheissdreck. Per Hubschrauber kann ich bestellen. Kannst du bestellen? Mhm. Musst schauen, sagt er dann, nee, leider nicht. Sehr Da gut. kommt er schon. Ah ja, look. Und nicht von 500 Kilometer Höhe. Ja, das ist schon ein fixer Service, ja, das muss man vielleicht schon wieder mal sagen. Mhm. Fast schlechtes Gewissen, jedes Mal den Pilot abknallen. Ja, dass die immer wieder Piloten haben. No, vergesst mich nicht. Und los. Ich spreng euch grad. Schön, Thomas, dass du weißt, wie man einen Merryweather-Pilot ausschaltet, weil das wissen sie ja nicht alle. Das können nicht alle, ja. Wir müssen es mal üben. Fortschritt. Nächstes Teamtraining. Also, weit ist es nicht, jetzt muss ich schnell lesen. Kokskonkurrenz. Das passiert, wenn man schlechte Leute losschickt, um schlechte Kriege auszutragen und ihnen dann den Job wegnimmt. Ein paar Ex-Militärs bringen Koks aus dem Süden ins Land und wir gehen leer aus. Ich wünsche, ich könnte das ignorieren, aber das geht nicht. Sie haben sich auf einer Baustelle eingenistet und wollen den Stoff in Betonmischer überall im Staat ausliefern. Kannst du den LKW und den Stoff vernichten? Nichts leichter als das, sagte Frederik. Die fahren. Ah, nö. So, da ist die Baustelle. Ah, da müssen wir Okay. zuerst wahrscheinlich ein bisschen aufmischen bei dem Betonmischer. Mhm. Den müssen wir schon zerstören dort. Ja. Ja, Ich tu mal da. ich habe meinen Fallschirm Ja, falsch gepackt. Die Mürli sind immer ein bisschen zu knapp, dass man könnte in Deckung gehen könnte. Wow, Oh, da hat so viele nee. Leute, Achtung. Lecken Hurenauflauf. Mhm. Aber einer ist schon kaputt. Ja. Einer, ja, das ist. Ah, ein Betonmischer ist kaputt. Ja. Hey, Oder- weißt du, was, ja. weißt du, was ist das? Das ist im Fall eine historische Mission. Tja, Ja, das eine ist doch. historische. Ja, Wow. das ist unsere erste Spreitifax-Mission. Sicher? Ja, oder? Willst du einsteigen? Oh, Du müsstest nee. einfach jetzt. Nein, ist gut, ist gut, ist gut. Gut, ich wieder schauen. Ich gehe mal zum nächsten. Hä? Haben wir Ja. die schon mal gemacht? Ja, schon. Als. Die wird schon aufgenommen. Nein, ist aber nicht veröffentlicht, weil das sind erste Ach Dingsaufnahmen. so. Ah, eben doch. Ja. Ja, was mache ich jetzt da genau? Oh, der fährt. Wo sind die so? Ich fliege Das dem Auto hinter rein. irgendwie. Gott, Deli, wer schießt auf mich? Oh, Hey, Scheiße, der fährt weg da. Das wäre geil, so ein Kleines Auto. so ein Ding hätte ich da. Das ist ein hoher Mist. Scheiße. No! Scheiße. Mist. Jetzt wird hure. Hey, leider, ich check irgendwie gar nicht, was läuft. Ja, Hat du wieder musst die zwei roten rote Punkte Punkte. zerstören. Er hat Also nur zwei Laster. Wo sind denn Der die? eine fährt im Fall auf der Autobahn davon. Oh nee, du. Und ich bin voll im Seich. Wer ist eher im Westen? Von euch zwei? Also ich fahre jetzt dem hinten drin mit dem Heli, fliegen hinten drin. Dem links oder dem rechts? Im Osten von dir aus, glaube Im Osten, der wo. Okay. Schulti, Also- du bist, ich. Sehe dich Oh nicht ja, mal auf der ich sehe. Karte. Wenn wir zusammenfahren. Ja, wenn wir den Karren nicht, von den anderen. Ja. Ist das wieder einer, wo ich mich aussen an kann hängen? Ja. Kannst du wieder sagen. Zu welchem gehen wir? Zu dem, wo. Oh, der ist ja ewig weit weg, aber Oh, da kommt noch ein Gegner. Dem hau ich nach. Komm, also, Moment. Also im. Okay. Das war nicht gut jetzt. Was? Schon kein Leben mehr? Ja, aber ich bin gestorben. Ah, so. Dann habe ich meinen Fallschirm falsch gepackt. Kann ich Ist wieder mal zuschauen? Ja. Also ich schalte mal zum Thomas. Ich stehe jetzt glaube ich auch gerade. Ja, das sehen wir jetzt noch. Ja, das ist ein Selbstmord, hä? Ja, tschüss Ja, aber Thomas. ich habe zerstört. Aha, Wenigstens habe ich das Ding zerstört. Jetzt muss okay. nur Und, der Herr jetzt haben wir den Maradona. Genuss, um Schulti zuzuschauen, wenn er 10 Kilometer lang am Betonmischen anfängt. Ja, das schafft er locker. Ja, das schafft Ist er er weit locker. weg? Die Frage ist, schaffen es unsere Zuschauer, wach zu bleiben? Ja, sonst können wir noch etwas erzählen. Ja, er ist weit weg. Ah, bist du gestorben? Oh. Ja. Was hast du? Autounfall oder was? Nein, ich habe mir meinen Wegpunkt setzen. Und in dieser Zeit haben sie mich verwünscht. Arme Schulti. So. Also wisst ihr, wie es am besten geht? Ja, einfach nicht lange warten und dann Penner anfahren. Hä? Zwei warten Ja. im Auto und der andere sprengt alles. Ja, also zwei sprengen die da oder eine. Und die anderen fahren den anderen, die davon fahren, noch. Es sind ja vier, glaube ich. Jupp. Und zwei bleiben, glaube ich, stehen, die am Anfang. Schulti, pack mal deinen Granatwerfer aus. Aha, ja. Habe ich vorher. Hast du sogar einen pinkigen? Ganz So, ich geil. nehme mal einen schönen Karren da. Ja. Schön, ganz gut, ganz gut. Da kannst du irgendwie über den Haar Nein. rühren. Irgendwo da hinten. Und die, die nachher rumfahren, die fahren auch da irgendwie raus. Kann man die echt aufhalten? Sorry? Die nachher rumfahren, sind das auch solche, die da aus dem Gelände rausfahren? Scheiße. Da kommen wir wieder Infos über. Nein, es sind glaube ich übereinander. Ich glaube, die kommen erst, wenn die zwei zerstört sind. Ach so. Ja, so blind Zeug in der Rühre blinkt glaube ich nichts. Nein, aber irgendwo gibt es eine Stelle, wo du gut kannst rühren. Ich weiss aber nicht wo. Ja, Scheiße, jetzt bin ich schon fast gestorben. Ja, ich dringe mal ein da ins Gelände. Da bin ich ein Spezialist im Eindringen. Und stirbt wahrscheinlich bald. Dö. Ich habe leider meine Karre zerstört. Ah, sehr gut. Wow. Das ist schon sicher egal. Geronimo. Schön. Und Oh jetzt, nein! Jetzt kommen die anderen. Einer ist im Osten, einer im Westen, oder was? Ah, und jetzt kommen die Arschlöcher Also wieder. ich hätte das Auto da. Ah, ich lebe bin. Schütti. Soll ich jetzt dem mal nachfahren? Oh, fucking Da hast du irgendwie nicht mal Zeit, um das Navi einzustellen, hä? Dort ist okay. Aha. So. Ich Jetzt folge geht's. dem im Westen. Oh fuck, ja, ich wir bin schon wieder. Nein, nein. Bist du tot? Nein. Ja, fuck. Ich habe schon wieder einen Wegpunkt gesetzt. Aha. Gell, hast keine Zeit für nichts. Fahrt. Ja, ich schaue jetzt zu. Wir schauen beide zu. hä? So eine elende. Ja, genau, und ich muss jetzt beide Dings holen. Wieso schauen dir denn beide zu? Das, Ja, ich bin Ja, vorher gestorben, zweimal. Sackgasse reingefahren. Ja, aber Mann, Mann, Mann. Wieso? Wo fahre ich jetzt durch? Ich habe jetzt Angst, irgendwie ins Navi rein tun, weil der killt mich. Ja. Ich mach's gleich. Ja, der bewegt sich eh. Ich würde einfach mal in die Richtung fahren. Ah, okay. Ja, so kommen wir Einfach auf recht der Karte in die Mitte. Richtung Fort St. Udo. Richtig Udorf? Ja, Kein Richtung Problem. Militärbasis. Fahrt der eine und der andere fährt Richtung andere Richtung. Super, oder? Schön rückwärts, bist schneller. Gell? Ja. Das habe ich einmal ein Video gesehen. Ah, schau, jetzt kommen da noch Assholes. Ja, danke viel, viel mal. Kannst du deine Fahrkünste zeigen? Ja, genau. Schau, oh, ja, du bist jetzt aber selbst schuld. Hey, sorry, ich brauche ein neues Auto. Das bringt's nicht. Du nimmst immer den. Genau das Gleiche. Ja. Vor allem der ist das letzte Mal schon. Kommen jetzt die anderen nicht? Nein, ich will nicht den. Oh, vielleicht nehme ich gleich Nimm einen einen Baller. stabileren. Gott, Deli, wer schiesst denn jetzt wieder? Ja, geh ein bisschen an den Strand. Ich nehme Schiff. Aber ich finde es noch angenehm, wenn ich weiss. Ja, Messi, ja, mir traut niemand etwas zu. Schau jetzt. Müssen wir das wieder in zwei Parts online geben? Schön! Nein. Schönes Rad. Mich dunkt's, alle Automobilisten hassen mich. Aber ganz schön ausgesehen von dieser Kamera. Ja, schon. Ja, schön haben die ein Käferfest. Das wäre zwei. Ah. Klappe die dritte. So. Jetzt wissen wir, wie es geht. Hä? Haben wir das letzte Mal auch so Mühe gehabt? Nein, ja. Letztes Mal? Letztes Mal? Aha. Also in der letzten anderen Mission meine ich natürlich. Ja, nein. Bis jetzt haben wir noch nie Mühe gehabt. Immer alles das erste Mal. Weißt du was? Hey, weißt du Ich was? bestelle jetzt mir Ich ein spreng Auto den und oben dann an. fahre ich gerade im anderen an. Oder In weißt du welchem? was? Welchem anderen fährst du noch? Im. Ja, wenn ihr die zwei zerstört habt, Am Osten oder am Westen? in dem, wo du nicht nachgefahren bist. Du kennst schon Osten und Westen, oder? Die Begriffe. Ja. Also im Osten. In dem Fall. Okay. Das ist doch dort, wo der Daumen links ist. Oder? Ja, genau. Oh, da Dort, hat wo einer jetzt die Geld, Sonne Auto. Ah, oh, da hast du dir bestellt, Entschuldigung. Ich habe jetzt voll gedacht, ah, das ist eine Wahnsinnsidee, ich bestelle mir jetzt auch einen. Und dann verfolge ich den, den ich vorher schon verfolgt habe. Ja, das ist sehr gut. Und der Schuld sprengt der letzte noch. Den habe ich schon. Ich glaube, Ja, weißt du was, eigentlich kann ich wollte sagen, eigentlich könntest du sogar warten mit Sprengen, bis wir alle Autos beieinander haben und schon fast dort sind. Weil die sind ja immer am gleichen Ort, oder? Ja. Aber ich weiß nicht wo. Weißt du, wo der kommt? Irgendwo da hinten, glaube ich. Aha. Das ist schnell Sprengding. Granat, Spannende Halbbombe. Frage. Oh, jetzt kommen sie schon entgegen da mit dem. Oh, dein Mondeur hockt immer noch da. Dein Mech. Und er Macht der brüllt. nichts? Oh, ja, weil du so verschreckt hast. Er brüllt. Hast du ihm das Ding nicht gezahlt, oder was? Ja, ist halt ein bisschen. Muss halt sonst ein bisschen dran glauben. Muss ich den letzten noch sprengen? Ja, gern. Nein, das glaubst du nicht, ich bestelle mir einen Punto. Nur weil ich nicht weiss, Also- wie die Autos heißen. Aha. Ja, ein schneller ist am besten, oder? Ja. Einer, der schön gepanzert Ja, nimm ist. meinen Karren da. Ah, okay, das ist schon gut. Ich weiss aber nicht, wo der ist. Steht der innen dran oder auf der anderen? Ah, der steht auf der anderen Seite. Ich glaube, von da kann man. Obacht. Ah, von der Autobahnbrücke oben runter. Am optimalsten. Sind ihr parat? Ja. Ja. Ah, nein, voll nicht. Scheiße. Ja, ist gleich, Oh, mach oh, mal. Ich jetzt bin fliegt. zumindest in der Nähe. Gut. Oh, okay. Sehen. Also. Oh, jetzt hat er einen anderen Weg. Das ist Saubock. Wobei, nein. Das könnte im Fall. Das wird geil. Ich spreng den sich von der Straße weg. Ciao. Ja, der da auch so mehr oder weniger. Ist ein bisschen billig eigentlich, aber Ja, ich habe mich und den Laster gesprengt. Super Einsatz. Mein Auto Märtyrer! auch. Und meine bleibt stehen. Ja, Machst du eigentlich? Ich weiß nicht. Meine bleibt stehen. Ich glaube, er ist verunfallt eventuell. Ja, sprengen? Ja, das finde ich ein bisschen unfair. Aha, okay. Nein, ich bin eben Nochmal gar noch neu nicht dort. Ah, er ist Aha. am Ding, er ist am Beton abladen. Nein, er ist wirklich voll verklemmt zwischen einem Baum und einem Stein. Und zwar gerade bei der Life Invader. Ah, okay. Das gibt gerade mein Ja, dann Bild kommen für. wir jetzt zu dir und machen noch ein bisschen Käferfest dort hinten. Ja. Oh nein, jetzt hat er sich befreit. Moment. Jawoll! Ah, das wär's Sehr gewesen. gut. Das ist ja verdammt einfach, die Mission. Ja gut, Okay. aber da können wir uns jetzt auch nicht meinen. Hm? 13'000. Oh, schau mal. Oh, jetzt bin ich endlich Level 53. Verdammt hure geil. Hat sich's gelohnt? Mhm. Warum haben die mehr Geld? Der Kann Kohler sogar hat noch- am meisten. Yeah. Yeah. Ich habe sogar noch einen Toten. Ja, Ein Kill, weil ich den Dings noch gesprengt habe am Schluss. ja, Mhm. wahrscheinlich. Jetzt könnten wir das noch mit dem Rennen abrunden. Mhm. Ich habe links oben nicht, aber es macht mir nicht so an. Nein, mich auch nicht. In der Mitte habe ich nicht. Oh, bei der Mitte habe ich auch nicht. Ich hasse, aber ich bin gerne noch mal dabei. Okay. Wobei Punkt zu Punkt für Flugzeuge, da bin ich Spezialist. Nicht. Ja, wir haben ja noch die Winnerperspektive. Wie meinst du jetzt das wieder? Von mir ist es langweilig. Weißt du noch, der letzte habe ich gewonnen gehabt. Ja, und wie? Mhm. Ja, was und wie? Glück kommt nochmal Glück. Der lachende Dritte bist du gewesen. Ja, aber hast du das gesehen? Ich habe ein riesen Rennen angelegt. Ich bin ja nur am Anfang ausgeschieden, weil ich in die Bäume hineingeflogen bin. Aber eins Manöver hast du verdammt geil gemacht, hat über die Bergkuppen nicht. Ja, gell? Ja. Schier zusammengelegt. Aber ich wäre trotzdem nie an euch angekommen. Irgendwie. Ja. Nee. Ja. Oh, ja. Das mal zeige ich euch. Bist du Zeigsäu? Zeig's euch. Was nimmt man da am besten? Nicht der Kubaner, hä? Und auch nicht der Luxor. Der Sprite. Sprite Fuchs. Mhm. Ah, ich weiß doch auch nicht. Schon, hä? Nee. Mhm. Und ich wette jetzt auf. Jetzt wette ich jetzt leider auf mich. Letztes Mal habe ich auf der Schulter gewettet und alles verloren. Ist er noch vor mir? Ganz spannend. Also ich bin Zweiter, scheinbar. Aha, jetzt. Jetzt Erster. Oh, Kann sein. Das ist eine enge Sache. Oh, wie ist das Szene? Nein! Jawohl! Oh, Schulti, Ja, hast du überlebt? Ja. Gerade explodiert. Was, du hast überlebt? Ja, ich sage ja. Weil ihr sind irgendwie, ihr sind aufeinander explodiert. Ja, ich bin von unten voll auf ihn, also nach oben gezogen. Du hast irgendwie vor mir noch Probier das bei geschrauen. dir auch noch schnell. Nein, Ja. jetzt hat's mich gefreut. Habe ich dich auch verwischt? So ein sich, ja? Ja, aber ich lebe auch nicht mehr. Schade. Aha. Ja gut. Ja, und das Bahn ist 30 Meter vor mir, Hure nicht. Knut. Knopf ist weg. Yes. Das sind Duell. Schulti. Nein, Oh. schon wieder. Was ist denn? Hör doch auf, ey. Nicht mehr Ja, hör doch auf, genau. Sagt er richtig. Nein! Nein, du Sau! Ja, also. Nein, das gibt's doch nicht. Das ist ein leichtes Spiel für den anderen. Und ich verliere wieder. Oh, Meine nein, Welt. Das ist genau dahinter. Ja, ich meine auch. Jetzt kommt Ja, nein, jetzt- hör doch mal! Hey, ja. Nein, ich weiß auch nicht. Ja. Und das das ist immer Band so jedes giftig. Mal vor mir, ey. So eine Sauerei. Genau immer die, die so auf einem aufhocken. Jetzt Kopf! Jawohl! Ich lebe noch. Nein, hey, das gibt's nicht. Ey. Der grösste Säckel vom Pilot, den es schon je gegeben hat. Hey, Du nein, hast mich immer nein. abgedrängt. Ja, genau. Ja, wirklich. Seht's denn schon? Ich, die Uhr-Episode stelle ich in Zeitlupe ein. Ja, aus deiner Perspektive ist es ein bisschen verfälscht. Ja, ist klar. Immer bin ich verfälscht. Ei, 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 ei. Wochenlang Aus Trost nochmal Flugrennen abstürzen. geübt, alles für die Katz. Und dem hat natürlich nicht gerechnet. Ja, scheisse. Du, Thomas, Ja, ich wie bin da. geht's dir dort vorne? Ist ein bisschen boring. Sonst Ah, nee, und jetzt stürzt sie noch ins Meer rein, du, ich glaub's ja nicht. Und noch ein kleiner Underwater-Shot. Das ist ein Looping für dich. Ja, jetzt ist natürlich die Luft draussen, oder? Und ich bin wieder mal an letzter Stelle. Wow. Mit deinem Flügel ins Ziel. Ja, weißt du, jetzt mache ich Kamikaze. Tschüss, ja. Ja, Schon lange im Bistro hinten. das Zugeli fährt noch vorbei. Hey, hure geile Episode. Mit dem Zug. Nein, Ah, oder die. Ja, die ist super. Die ist super gewesen. Das Rennen explosiv, Mhm. Die Sprung abtauchend und alle haben wieder Geld verloren. Ja. Der Schulte hat mich gefickt bis zum geht nicht mehr. Ja, was? Ich bin genauso viel explodiert wie du, außer dein ist. Ja. Du hast mich wirklich getragen. So tief Gestreift. reingesteckt, nur noch die Eier haben rausgeschaut. Zweimal gestreift. Ja, bildet euch selber eure Meinung. Werte Zuschauer, Jawohl. wir machen jetzt eine Pause. Bis morgen. Adien. Ciao Ciao. zusammen.